Musik Tut mir leid, ich muss da durch. Oh, kein Problem, Süße. Hey, hast du mein Rad gesehen? Hat irgendjemand mein Rad gesehen? Haben Sie mein Rad gesehen? Ein pinkes Rad? Kettenlink, was ist denn das für ein lahmes Ding? Das Teil hier, das gehört meiner Schwester. Ich hab's mir kurz ausgeliehen, um mein Rad zu suchen. Oh ja, natürlich. Hey, wieso machst du Kettenlink an? Mach ich doch gar nicht. Link, es tut mir leid. Ich weiß, dass so ein olles Rad gar nicht deins sein kann. Jungs, ab geht's. Wartet, ich muss mit dem Lügen aufhören. Das coole Bike gehört meiner Schwester. Ich hab's hier weggenommen, damit ihr euch nicht über mich lustig macht. Dieser pinke Albtraum mit dem Körbchen und den Fransen... ...gehört mir. Puh, das ist ein gutes Gefühl, das los zu sein. Das Monster ist dein. Du Idiot. Kettenlink, wo eher Tretrollerlinge. Das ist ein weniger gutes Gefühl. Du bist raus, Lincoln. Papa Zweirad, du bist wieder Chef. Ja, und ab mit uns. Willst du unser Anführer sein? Wir nennen dich Süßfuß. Link, jetzt bleibt nur noch eins übrig. Das war unsere Gefallen. Kommt Spaß mit uns Baroque. Pass auf, weiter, wehör even aufhören. Echt Te sebenern, wehör! ulin shaft, wenn wir那个älle sein. Oder ber kettlebell aside? Ba ya?